Heute möchte ich mit euch über Bremsbeläge sprechen. Irgendwann mal sind neue Bremsbeläge fällig. Entweder man war zufrieden mit seinen Belegen, dann ist das Video jetzt eigentlich schon für euch am Ende. Wenn ihr aber auf der Suche seid nach vielleicht besseren Bremsbelägen oder ihr wollt wissen, warum der Bremsbelag funktioniert hat und der Bremsbelag nicht funktioniert hat, oder ihr seid einfach nur neugierig und wollt wissen, was der Unterschied zwischen den einzelnen Bremsbelägen ist, ja, dann seid ihr jetzt genau richtig und dann fangen wir auch gleich schon mal an. Es gibt organische Bremsbeläge. Dann gibt es welche aus Sintermetall. Und dann gibt es noch Bremsbeläge, die sind irgendwo dazwischen, semimetallische Beläge. Ja, was ist denn jetzt der große Unterschied von diesen drei Belägen? Fangen wir doch einfach mal mit dem organischen Bremsbelag an. Wie der Name schon sagt, er besteht aus organischem Material und wird mit Kunstharz zusammengebacken. Woran man erkennen kann, dass man einen organischen Belag hat, das kann ich euch zeigen. Hier könnt ihr sehen, geht das Belagsmaterial durch die Trägerplatte durch und ist hinten quasi bündig. Bei einem Sintermetallbelag könnt ihr sehen, dort sind kleine Löcher. Dieser Belag wird anders hergestellt, da wird Metall unter hohem Druck wird das zusammengepresst. So, was sind denn jetzt die größten Unterschiede zwischen einem Sintermetallbelag und einem organischen Belag? Die meisten organischen Bremsbeläge müssen nicht mehr eingebremst werden, das heißt, out of the box werden sie eingebaut und sie funktionieren sofort. Das heißt, ihr habt sofort Bremspower. Der Sintermetallbelag ist etwas härter in seiner Mischung, weil er eben ja auch aus Metall ist. Er braucht ein wenig Eingewöhnungszeit, er braucht etwas länger, um sich auf die Scheibe anzupassen. So. Dann der nächste Unterschied bei diesen organischen Bremsbelägen ist das Temperaturverhalten. Das heißt, von kalt bis mittelwarm funktionieren die hervorragend und ab einer gewissen Temperatur lässt die Bremswirkung nach. Bei dem Sintermetall, er fängt etwas später an, er braucht etwas mehr Temperatur, ist dann aber sehr temperaturstabil und kann viel höhere Temperaturen ab. Nur das jetzt mal so vorne weg. Dann haben wir ja noch den semimetallischen Belag. Ja, das ist eigentlich ein organischer Belag mit erhöhtem Metallanteil. That's it. Er ist also etwas in between. Er verschleißt nicht so schnell wie ein organischer Belag, ist etwas temperaturstabiler wie ein organischer Belag, kann aber nicht ganz so hohe Temperaturen ab wie ein reiner Sintermetallbelag. Und er verschleißt etwas schneller wie ein reiner Sintermetallbelag. So, das sind jetzt erstmal die grundlegenden Dinge. Ja, und wie verhält sich denn, und dann haben wir ja noch einen ganz besonderen Bremsbelag. Und zwar diesen hier. Der hat Kühlrippen. Was hat es damit auf sich? Ganz einfach. Sie sollen den Belag im Zaum halten, was seine Temperatur angeht. Ungefähr sind das 10 Grad Temperaturunterschied zwischen einem Belag ohne Kühlrippe und einem Belag mit Kühlrippe. Ja, und wo wir bei Temperaturen sind, ich wollte dann doch mal ganz gerne wissen, wie warm wird denn so ein Belag? Ja, und dann würde ich sagen, dazu gehen wir jetzt mal raus aufs Fahrrad. Wir haben -3 Grad. Da geht es runter, sind ungefähr 400 Meter. Das sieht wie folgendermaßen aus. Ich werde so 8 bis 10 Bremsungen bis da unten machen aus 25 km/h. Und dann schauen wir mal, wie heiß der Bremsbelag ist. Dann werde ich das Ganze aus 50 km/h machen. Eine Vollbremse. Mal gucken, wie stark dann die Temperatur ansteigt. Und dann werde ich hingehen und werde eine Schleifbremsung bis nach unten machen. So. So, und ich werde nur mit der Vorderradbremse bremsen.
1. Zwei. 3. 4. Und 8. So, 143 Grad habe ich jetzt Maximaltemperatur gehabt und die Temperatur geht jetzt relativ schnell und zügig wieder runter. Wir haben 0 Grad Belagstemperatur. So, die Belagstemperatur war kurzfristig 58 Grad. Das ist jetzt nicht sehr viel. Und jetzt werde ich das Ganze mal mit einer Schleifbremse machen. Ich werde so auf 25 km/h beschleunigen und dann so auf, ja, sagen wir mal 20 versuchen zu halten. Das, was das Gefälle halt hergibt. Und die Temperatur steigt und steigt und steigt. Also 15 km/h. 70 Grad, 80 Grad, 90, 91, 102, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 112 Grad. Gut, jetzt haben wir gesehen, wie verhält sich dieser Belag. Es war jetzt halt eben ein solcher Belag hier mit Kühlrippen verbaut, den ich halt mit einer Messstelle versehen habe. Und bei den Temperaturen konnte man gut sehen, ja, der Belag baut relativ schnell Temperatur auf. Jetzt stellen wir uns mal vor, wir hatten jetzt so in der Spitze 143, 145 Grad Belagstemperatur gehabt. Wenn wir jetzt noch so 20 Grad oder 30 Grad Außentemperatur haben, dann können wir da oben on top noch drauf tun. Dann sind wir schon nicht mehr wirklich weit weg von dem Bereich, wo der Bremsbelag noch gut funktioniert. Sprich, lange Abfahrten in den Alpen sind für so einen organischen Belag schon recht fordernd. Jetzt kann man überlegen, nehme ich dann halt einen Belag mit Kühlrippen oder nehme ich eventuell einen Belag aus Sintermetall. Oder nehme ich einen Belag irgendwas dazwischen. Das hat etwas auch damit zu tun, wie eure Fahrweise ist. Seid ihr der Racer, da kommt ihr wahrscheinlich mit Sintermetallbelagen dann kommt ihr wahrscheinlich mit Sintermetallbelägen bestens zurecht, weil ihr permanent aus hohen Geschwindigkeiten hart abbremst, der Belag bekommt hohe Temperaturen, arbeitet gut. Der Verschleiß ist euch eigentlich egal. Denn diese Beläge verschleißen nämlich ganz ordentlich die Bremsscheiben. Seid ihr eher der Tourenfahrer, dann wollt ihr wahrscheinlich eine sofort beißende Bremse haben. Und ihr seid auch nicht so schnell unterwegs. Ihr bekommt also nicht ganz so viel Hitze in das System rein. Seid ihr aber in den Alpen unterwegs und habt, naja, sagen wir mal, ihr seid auf Forstwegen unterwegs, habt lange Abfahrten und müsst permanent bremsen, dann ist vielleicht die Überlegung, ich nehme einen Bremsbelag mit Kühlfinnen oder ich nehme sogar einen Semi-Metallic-Belag. Ich für meinen Teil habe mich entschieden für einen rein organischen Belag. A, ich bin nicht in den Alpen unterwegs, im Mittelgebirge reicht das für meine Ansprüche. Zweitens habe ich ein nicht so hohes Systemgewicht und drittens möchte ich eigentlich eine Bremse haben, die von null an sofort funktioniert. Ich bin kein Schleifbremser, das glaube ich auf jeden Fall. Ich bremse relativ spät, dafür aber hart.
Daher habe ich gesagt, okay, komme ich mit einem organischen Belag wunderbar zurecht. Ich werde aber auch in Zukunft mal einen Semi-Metallic-Belag ausprobieren, weil denn der Belag, der organische, den ich für mich gewählt habe, verschleißt relativ schnell. Mal sehen, ob dieser Semi-Metallic-Belag da etwas länger hält und ich werde den an meinem Bike nach hinten montieren. Vorne möchte ich eigentlich maximale Performance haben. Kommen wir mal zu den Vor- und Nachteilen der einzelnen Bremsbelagtypen zu sprechen. Okay, der organische Belag, das haben wir ja schon rausbekommen, spricht sofort an, ist relativ leise, ist sehr schonend zur Bremsscheibe. Und er quietscht sehr wenig im Regen. Er verschleißt dafür etwas schneller und er ist nicht so hoch temperaturfest. Das sind die zwei Nachteile. Der Sintermetallbelag hingegen ist hochtemperaturfest, verschleißt nicht so schnell, hat ordentlich Bremspower. Der Nachteil: bei Regen quietscht er sehr stark und er greift die Scheiben stärker an wie der organische Belag. Und dann haben wir ja noch den Belag, der irgendwo dazwischen ist. Ich denke, damit kommen die meisten zurecht. Er verschleißt nicht ganz so schnell wie ein organischer Belag. Er quietscht nicht ganz so wie ein Sintermetallbelag. Er kann etwas höhere Temperaturen ab, beißt vielleicht nicht ganz so fort wie ein rein organischer Belag, beißt aber etwas früher wie ein Sintermetallbelag. Ja. Das sind jetzt die drei Belagstypen, die es gibt. Dann gibt es dann noch verschiedene Mischungen. In diesen Mischungen wird bestimmt, welchen Reibwert dieser Belag hat. Organische Beläge liegen bei einem Reibwert ungefähr von 0,3 bis 0,4. Je höher der Reibwert, desto mehr packt der Bremsbelag zu. Sintermetallbeläge haben einen Reibwert von 0,4 bis 0,5 oder teilweise höher. Das heißt, sie packen, wenn sie ihre Betriebstemperatur haben, ordentlich zu und haben ordentlich Verzögerung. Naja, und dann haben wir halt eben den Semi-Metallic-Belag, der ist irgendwo dazwischen. Man kann natürlich auch organische Bremsbeläge im Reibwert so gestalten, dass sie einen sehr hohen Reibwert haben. Dann kann ich aber jetzt schon sagen, dieser Belag wird relativ zügig verschleißen. Wer damit im Rennsport unterwegs ist, für den ist das gar kein Thema. Wer Tourenfahrer ist, der hat da eher ein Problem, wenn er dann alle paar hundert Kilometer vorne ein paar neue Bremsbeläge braucht. Da ist dann wahrscheinlich dieser Semi-Metallic-Belag die gute Option. Ja, und die Topografie ist halt eben auch entscheidend. Ja, habe ich hohe Berge, habe ich lange Abfahrten oder bin ich eher im Mittelgebirge unterwegs, wo es dann nur so ein bisschen rauf und runter geht. Ja, das ist halt eben so die Geschichte. Ich hoffe, ich konnte euch ein wenig weiterhelfen, wie und wo und welcher Bremsbelag was kann. Ja, ich würde sagen, und das nächste Video habe ich auch schon im Kopf und da fällt mir gerade ein, ja, da wird es dann um sowas hier gehen. Kette. Bis zum nächsten Video. Bye bye und ciao.